ܪܝܗ ܟܡܫܘ. Das wird eine Umstellung. Aber jedes Mal. Da liegen so viel rum. Auf der anderen Seite. So, da ladt's. Ja, jetzt wird's schon. Die haben eh alle fast 25 dabei. Ja, jetzt also im Animus schaut, Entschuldigung, schaut schon irgendwie besser aus. Davor hat's direkt ein bissel komisch ausgeschaut, gell? Va bene, das sollte genügen. Jetzt weg hier, bevor die Wachen kommen. Ha, ich hab nochmal was. Schnell, Ezio. Je eher wir beim Doktor waren, desto eher können wir schlafen. Okay. Und der andere erst. Friede zum Doktor folgen. Ah, okay, kann ich wieder frei laufen, so. Was für ein Mann. Kumm halt. Kommst jetzt endlich? Was? Du bist für ein Chaos. Ich habe ein Elixier aus Blei und Granat. Bentrovato, Dottore. Die Brüder Auditore. Warum bin ich nicht überrascht? Ihr seid ganz schön zugerichtet, junger Mann. Es ist nichts, ehrlich. Ihr müsst ihm helfen. Das hübsche Gesicht ist alles, was er hat. Ah, fottiti. Das war's auch schon. Und jetzt verschwindet hier. Grazie. Hier lang. Hallo? Herrliche Nacht. Allerdings. Ich wünschte, sie wären alle so schön. Doch, warte. Sie sind's. Wir sollten nach Hause, Ezio. Vater wird sich schon wundern, wo wir wohl bleiben. Ja, ich bekäme lieber keine Standpauke. Ein kleines Rennen? Das schaut schon viel anders aus, gell? Wohin? Zum Dach dieser Kirche. Wow. Das ist so komisch. Dann auf drei. Uno, due, tre. Der Kleine muss noch so viel lernen. Komm, du Schildkröte. Bin doch vor dir da. Komm jetzt, hier entlang. Wohin gehst du? Wart ab. Wir leben ein gutes Leben, Bruder. Ah, das Beste. Möge es sich nie ändern. Und möge es uns nie ändern. Oh. Ist wirklich geil einfach gemacht. Da fliegt da wieder der Adler. So. So schön. Genug davon. Wir sollten wirklich nach Hause. Gehen wir. Warte. Was? Ezio, lass Christina schlafen. Dafür bleibt schon genug Zeit nachher. Jetzt muss ich ja noch zu der anderen hie, gell? Was war jetzt das? Ah ja. Okay, so is das da. Ich war da schon wieder Ding. Is dann wie beim Dreier dann auch wieder, okay. Aha. Cazzo, Vieri. Ich verstecke mich besser. Sucht weiter! Er kann nicht weit gekommen sein. Und dann darf er wieder daherrennen. So geil einfach. So geil. Hä? So, wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Ah, okay. Christina! Christina! Wer ist da? Ich! Ah, Ezio. Ich hätte es wissen müssen. Darf ich reinkommen? Gut, aber nur eine Minute. Mehr brauche ich auch nicht. Ich weiß. Warte, das meinte ich eigentlich nicht. Komm her. Oh, Ezio. Ja, is wieder klar gewesen. Ja, die ganze Nacht war hier gewesen. War wieder klar, gell? Christina! Christina! Wach auf! Dein Hauslehrer kommt bald. Komm, meine Tochter. Ist es denn wirklich so schlimm, dass... Figlio d'un cane! Was soll das? Perdonate, Messere! Bitte verzeiht! Ich bring dich um! Ach, bitte, das ist nicht nötig. Wache! Wache! Bringt mir seinen Kopf! Los, los! Es gibt absolut keinen Grund für Gewalt. Ja, kommt's. Müsst man überhaupt hie? Ihr verwechselt mich mit jemand anderem. Sie brauchte Hilfe bei einigen Dingen. Ich bin quasi unschuldig. Das is schon lustig, wie er immer nur rundum rennen kann da, gell? Hätt ich net gedacht. Jetzt können Ärzte Wunder heilen. Wunder. Wunden heilen. So, dann tät ich mal sagen. Hup, hup, hup. Oh. Na. Ah, okay. Ha, da waren wir vorher grad. Dings ma grad. Den Place kenn ich doch. Kann man da irgendwie... Ja, kann man. Das is gut, da müssen wir nämlich net obi vor die Dächer. Wow, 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 wow. Was tust denn? Was tust denn? Alter, was tust denn? Oha. Oh. Da oben. Ich glaub, wir haben wieder an der gleichen Stelle, oder? Ah, nein, haben wir net. Ach, wie schön. Rote Blätter. Ups, da müssen wir her. Oh. Oh. Guten Morgen, Vater. Komm mit mir. Oh. Stimmt etwas nicht? Hältst du mich für taub und blind, Sohn? Ich weiß alles über deinen Kampf mit Vieri di Pazzi und den kleinen Besuch bei Christina letzte Nacht. Dein Verhalten ist untragbar. Es erinnert mich an mich selbst in deinem Alter. Ich nehme an, dass deine Ausschweifungen deine Arbeit heute nicht behindern. No, Padre. Ihr habt mein Wort, versprochen. Ich habe hier einige Dokumente für Lorenzo de' Medici vorbereitet. Du musst sie ihm überbringen. Ich eile, Vater. Komm wieder, wenn es erledigt ist. Jawohl. Da misst ma wirklich jedes Mal Ding, gell? Brutal. Auf geht's. Bam, da rüber. Das wird, glaub ich, jetzt ganz schön Hin- und Her-Rennerei. Hopp. Der gute Bruder Donato möchte alle gläubigen Christen darauf hinweisen, wie wichtig Barmherzigkeit in Zeiten der Not ist. Wo hab ich euch schon mal gesehen? Oh oh. Jetzt schon mal ein Problem. Scheiße, da hätt ma eini müssen, oder was? Ups. Puh. Kommt, Freunde. Ich habe heute frisch Ah. Nix gut. Komm schon. Weil die das sogar kannten, gell? Ha! So, dann warten wir noch kurz. Jawohl, so muss das laufen, oder? Ist so komisch, weil ma nit so nach oben dran können. Das ist irgendwie komisch jetzt. Mörder, so ein Schmarrn. Müssen wir da vielleicht von oben eini? Schiffe, die den Hafen der Stadt anlaufen, müssen gemäß ihrer Ladung eine einmalige Abgabe entrichten. Aha, interessant. An alle respektablen Mitglieder der Arte del Cambio. Der zweijährliche Kongress wurde wegen rechtlicher Bedenken verschoben und beschäftigt nun den Gonfaloniere. Der Kongress kann erst stattfinden, wenn eine Entscheidung Okay, wir müssen mal oben eini. Das ist der Sinn davon. Ein Hinweis zu den öffentlichen Brunnen. Bitte wascht und färbt Hinein müssen wir dort. in öffentlichen Gewässern. Vergesst nicht, das Gerben ist grundsätzlich nur außerhalb der Stadtgrenzen erlaubt. So, wo ist jetzt der? Da hinten ist er. Auf Befehl der Signoria wird auf den Handel Ah, Ezio, ben trovato. Wie geht es euch? Wie immer. Ich habe einen Brief für Signor Lorenzo. Ich werde ihn überreichen, sobald er wieder da ist. Wieder da? Sie sind zur Villa Careggi, tut mir leid. Und Sie werden nicht vor morgen zurückerwartet. Ich werde es ausrichten. Hier ist eine Leiter. Pfiat euch. Ich kann ihn nicht sehen. Wo ist Ah, nix so gut, ey. Er ist mir bekannt, was? Hey, denkt auch mal an die, die ihr verletzen könntet. Ja, ja, ja. Ist der betrunken? Ich wollt doch bloß durch. Ich möcht doch nur bloß nach Hause. Bin ein bissel falsch gelaufen, glaub ich. Da müssen wir uff. Dass wir keinen Nebeneingang haben bei unserem Haus. Ah ja. Schön weiterarbeiten. Biscero. Du sorgst dich zu viel, Giovanni. Francesco de Pazzi ist im Kerker. Die Bedrohung ist beendet. Ah, mein Sohn. Du kennst meinen Freund Uberto. Guten Morgen, Gonfaloniere Alberti. Wünsche ich dir auch, junger Mann. Du hast meine Nachricht abgeliefert? Sì, Padre. Aber scheinbar ist Lorenzo nicht in der Stadt. Das habe ich nicht erwartet. Was macht das schon? Dann wartest du noch ein, zwei Tage. Hör mal, deine Mutter und Schwester haben nach dir gesucht. Ich werde dich bald brauchen, aber schau, ob du ihnen nicht helfen kannst. Seid ihr sicher? Ja, nun, würdest du uns entschuldigen. Es war nett, dich zu sehen. Interessant. Jawohl. Hey, Claudia, wie geht's dir? Ganz gut. Du sollst mir doch nichts vormachen. Es ist Duccio. Was ist mit ihm? Ich glaube, er war untreu. Wer sagt das? Die anderen Mädchen. Ich dachte, sie wären Freundinnen. Hyänen. Ohne die ging's dir besser. Ich liebte ihn. Nein, Claudia, das hast du dir eingebildet. Er soll büßen für das, was er getan hat. Warte hier. Ich werde ein Taxi regeln. So hart, ey. Der regelt einfach alles in seiner Familie irgendwie. Da brat mir doch einer einen Storch. Kann ma da durch? Na, kann ma natürlich net. Kimm scho. Kimm scho, kimm scho, kimm scho. Da oben. So, kimm scho. Den holen ma uns jetzt. Den Hundling. Mir gefällt der Blick von dem Kerl nicht. Mehr Fremden. Hey, ihr! Aspetta! Darf net so laufen, gell? Ihr da, anhalten! Kenne ich euch, Messere? Kommt her! Hey, ihr da! Was ist mit ihm geschehen? Halt das. Da ist es ja. Duccio, wie wunderschön. Bäh, und dann so dicke. Nur das Beste für dich, Amore mio. Aber was ist mit Claudia? Ich dachte, ihr wärt einander versprochen. Vater sagt, mir gebührt was Besseres als eine Auditore. Oh, du Schurke. Komm, lass uns spazieren. Spazieren? Ich hatte etwas ganz anderes im Sinn. Oh, Duccio. Hey, du dreckiges Schwein! Ezio, mein Freund. Du beleidigst meine Schwester, gockelst mit dieser Puttana. Wovon redest du überhaupt? Ich sah, was du ihr gabst. Hörte, was du sagtest. Wäre deiner Schwester ihre Keuschheit nicht so wichtig? Du brichst ihr Herz. Ha! Und jetzt werde ich dir die Nase brechen. Das glaub ich nicht. Ihr Auditore könnt alle reden, aber wenn es dann ernst wird, ha! Du wirst deine große Klappe bereuen. Ich hätte deiner Schwester viele Dinge beibringen können. Sie soll froh sein. Bastardo! Was für eine Schande! Basta, ich gebe auf. Lass die Finger von meiner Schwester! Stronzo, geh! Und dann einfach wieder alles wie, als wär's normal. Noch ein Söldner? Hä? Was macht er da? Mehr Fremde. Was habt ihr vor? Oh, immer das Vorbeischleichen muss, das ist echt nervig. Halt! Ich muss mit euch reden! Und weg. Hup. Ach, das ist irgendwas anderes. Ey, Ezio!